Nö. Aber für die Farbverhältnisse ist er, glaube ich, schon recht groß. Mhm. Das ranfährt, könnte das groß sein. Aber nee, fährt vorbei. Ich glaube, da hinten kommt gleich auch noch ein Schiff raus. Das war gerade noch nicht beleuchtet.
scheint ein Tanker zu sein und sehr leer, so hoch wie der ist. Ja. Ja, sogar ein Schlepper dran. Kleiner Schlepper. Gerade sah es kleiner aus. Kurz, aber hoch. Mhm. Da kommt noch einer rein. Das ist, glaube ich, der Schlepper, der jetzt sich angekoppelt hat, der gerade rausgefahren ist. Der ist ja solo jetzt da unterwegs. Ja. Ich denke, der Schlepper fährt nochmal raus und muss vielleicht noch mal rein. Ja. Leg mal aus der Höhe. Erstmal frei auf Mann. Aber ich glaube, wenn du da einsteigst, bist du froh, dass es überhaupt eine Möglichkeit gibt, rauszukommen. Aber da hinten kommt so ein Kahn jetzt noch, der quasi nur innen wahrscheinlich fährt, so flach wie der ist. Vielleicht braucht ihr ein zweites Schlepper noch Hilfe. Wow, guck mal, da hinten geht noch mehr raus. Wow. Ja. Nee, der schiebt nicht. Der hängt nur dran zum Bremsen.
der Beladung ist. Hätte ich gerne noch haben. Ja. Der Schlepper dreht vorbei. Zu bremsen wahrscheinlich. Und das Pilot Boot reinzuholen. Das sieht aus, als ob das Schiff den Schlepper rammen würde gleich. Ja. Das ist ja kein Lotsenschiff. Das Gelbe da hinten ist ein Lotsenboot. Ja, die Leine runter. Die Leine runter. Jetzt ziehen die gleich das dicke Tau. Die sind auch relativ schnell. Ja. Aber da hinten das Bremsschiff bremst nicht wirklich mit. Das Seil wird, das dicke Seil wird jetzt gerade runtergelassen. Vorne die Venus, hinten die Triton. Das riecht, ist das überhaupt? Die Pressung. Ja, das Bremsseil spannt sich jetzt gerade ein bisschen mehr. Ja, vorne das dicke Kabel ist jetzt draußen. Lotsenschiff gibt jetzt richtig Gas.
Ich habe das Gefühl, das kleine orangefarbene Bötchen, was da hinterher tuckert, ist so ein Rettungsbötchen. Ist es auch. Ja. Nadine, kannst du das erklären, warum das vordere Pferd Kopf nach unten hat und das andere total gerade nach oben guckt? Ach, da ist sie wieder, die Sherlock. Wo ich aber gelegt habe, was das für ein Schiff ist. Bei dem Schiff haben wir ja schon letztes Mal gesehen, dass das für ein Schiff ist. Das sieht für mich so nach so einem Saugenschiff aus oder so. Das wie Meeresnauer ausschaut.
Ich finde, der ist aber relativ schnell. Okay. Guck, sobald das Pferd, das Vorderpferd ein bisschen mehr Gas gibt, nimmt es den Kopf runter. Oder es will aerodynamischer sein.
Segelschiff kommt gefühlt wieder rein, ist doch zu windig. Und dann kreuzt er eben noch weiter. Ist doch kleiner als ich dachte. Gar nicht so groß. Vorne die Leine ist jetzt auch fest. Das ist die kleine.
Also die Triton gibt jetzt gerade wieder richtig Leine. Ich glaube, die ziehen den weiter da hoch. Doch 200 Meter lang, 32 Meter breit und ist gerade in England. Heute vor 19 Stunden gestartet. Gerade gegoogelt. Aktuelle Position, Hafeneinfahrt von hier. Ich habe das Gefühl, die steht gleich. Ja. Es könnte doch sein, dass wir es da rückwärts reinziehen wollen, weil die so langsam sind. Du wolltest Sand mitnehmen, ne? Nimm den noch schon mal, Mann. Was haben die mit dem Schiff vor? Da hinten fährt noch ein Segelschiff rein. Die stehen jetzt schon da etliche Minuten.
Schiff, da kommt was rein, Fischerboot kommt rein, aber das ist das Spannende gerade.
Fatmaran. Ich glaube, die fahren in die Schleuse rein. Es geht in die Schleuse.
Das liegt an dieser scheiß App. Sand.